كم خطوة محاضرات كانت لاقت إعجاب كبير مع بين الزملاء، وعم نقدم فيها محاضرات بأسلوب جديد، محاضرات مباشرة تفاعلية من الأطباء الأخصائيين والاستشاريين السوريين الشباب في ألمانيا، بمحاضرات مميزة موجهة للزملاء والزميلات اللي بلشوا اختصاصهم بالسنة الثانية أو بالثالثة. يعني إذا تكون محاضرة هي عبارة عن مزج خلاصة الدراسة للأطباء السوريين مع التجارب العملية للأطباء السوريين في المشافي الألمانية، في محاولة لتقديم حالات أو طرق معالجة الحالات الإسعافية في المشافي الألمانية من وجهة طبيب سوري في المشافي الألمانية. مشروع جديد نتمنى تدعمونا فيه في الأسابيع القادمة. يعني نحن عم نمشي step by step learning by doing، يعني عم نعمل مشروع جديد بأمل أنه نحسن التواصل بين الأطباء والطبيبات السوريين في ألمانيا، وننتقل للموضوع في لمرحلة أعلى، وننتقل لمشروع محاضرات علمية بين بعض. اليوم معنا الدكتور يوسف ملا، راح يشاركنا بمحاضرة عن حالات البطن الحادة. الدكتور يوسف بعمل حاليا كاستشاري في قسم فيسيرال اند توركس شوركي في المشفى الجامعي في مدينة لايبزيغ، وراح تكون محاضرة ممتعة جدا. ودكتور يوسف جاهز للبداية؟ أتمنى أنه يكون الصوت واضح. دكتور فيصل شكرا كثير. أنا اسمي يوسف معلا، تقريبا اجيت على المانيا بال 2010، اجيت كاخصائي للجراحه العامه، اختصيت في دمشق بمشفى ابن النفيس بالمجتهد، وبعدين اجيت على المانيا، وكانت فكره يمكن كثير رئاستي انه يعني انه كم سنه ونرجع، بعدين صار اللي صار. عملت بعدين اخصائي للجراحه الفيسرال شيروغيل الحشويه، وبعدين رحت على الجامعة عملت البروموتسيون، وعملت بال 2017 كان بال 2016 بال 2017 رجعت عملت أخصائي لجراحة الصدر، وهلأ ماشي بطريق الهابيليتاسيون. يعني هاي هي أكثر الشغلات اللي بدي أحكي عنها. بالأصل اسمي يوسف معلا، وهلا اليوم حكوني الشباب مشان المحاضره، وانا كثير بتشرف اني يعني اعمل محاضره بموضوع جراحي بالاساس. اخترت موضوع ان شاء الله يكون مهم للكل، بعتقد هو يعني الخطوه الاولى لاي حدا منا بداوم قليلا بالاسعاف، انه موضوع اكوت سابدوم. طبعا هو موضوع واسع، بس انا راح احاول بسطه قدر المستطاع، وان شاء الله خلال ساعه يعني نقدر نعطي هو اهم النقاط اللي ممكن واحد يتعرض له بالنطفة أو فنان بموضوع البطن الجراحي. طيب سامي، فينا نبلش معناتها؟ أنا راح أقلب على الألماني حسب ما فهمت إنه الأفضل يكون بالألماني. أكوتس أبدوم نيكست فوليا. شو بدنا اللي يا زو بس بقول ما هوتي يا بغبا بقول ما هوتي نماش بريشن بس السن أكوتس أبدومن في ديفينيريش السن أكوتس أبدومن في ديكنوتسيريش كوازي أو خن أكوتس أبدومن und wir wollen halt über die Grundkenntnisse quasi der Behandlung des akuten Abdomens quasi mal halt sprechen. Danach nächste Sami und dann gibt's drei Themen, die wir halt auch speziell mal sprechen wollen, in dem Sinne erstmal Peritonitis, dann spezielle notfallmäßige abdominelle Krankheitsbilder, nämlich quasi akute Cholecystitis, akute Appendizitis und so fort und so weiter. Und ganz separat dann zum Schluss auch ein Ilios. Nächste Folie. Akutes Abdomen, Definition. Also ein akutes Abdomen per se ist es ein generelles oder genereller Begriff in dem Sinne, dass man sagt, hier ein akutes Abdomen bis zur Zeit, die wir, bis wir dann halt quasi richtige Diagnose haben. Das heißt, wenn wir über akutes Abdomen halt sprechen, wir sprechen halt über ein chirurgisches Ereignis im Bauch oder was akut ist, was halt im Bauch getroffen war. Aber wir haben keine richtige Diagnose. So akutes Abdomen ist halt eine verläufige Bezeichnung einer zunächst nicht exakt differenzierbaren akuten schmerzhaften Erkrankung des Bauches in dem Sinne.
Und darunter fallen quasi drei Bausteine. Sind nämlich erstmal die akute Bauchschmerzen. Dann haben wir Zeichen einer Peritonitis, das heißt Peritonismus oder Paralyse. Und wie ist das der Kreislauf? Und anhand dieser drei Teile in dem Sinne werde ich halt einfach das akute Abdomen auch mehr, mehr definieren. Kannst du nochmal sagen? Noch? So. Der erste ist halt, was wir halt, der erste Typ von akutes Abdomen ist es halt per akutes Abdomen. Das heißt, was ganz Dringliches in dem Sinne, was notfallmäßig ist. Nämlich reden wir halt über Patientin, die ja in der Notfallaufnahme kommt, hat bretthartes Abdomen, ist der Kreislauf instabil, dann ist es halt so, dass es auch per akutes Abdomen, also super, super akut in dem Sinne, und da braucht er dringliche Behandlung. Das heißt, die Diagnose so kurz wie möglich oder die Diagnostik so kurz wie möglich halten und dann eventuell gleich explorativ laparotomieren. Akutes Abdomen, wir reden über akute Bauchschmerzen. Patient ist eigenermaßen Kreislauf stabil. Das heißt, wir können durch die Volumengabe die, den Kreislauf im Griff kriegen, hat kein pertartes Abdomen, der braucht Diagnostik und dann eventuell danach Intervention, je nachdem, ob das endoskopisch, radiologisch oder chirurgisch. Der letzte auch, was es einfacher ist, das ist ein unklares Abdomen. Das ist die Patientin, die wir halt in der Notfallaufnahme sehen mit leichten Bauchschmerzen, also milde Form von Bauchschmerzen, die mehr oder weniger keine pathologischen Werte haben und kreislaufstabil. Das heißt, wenn wir im Wiederhammer Vernichtungsschmerz mit Kreislaufinstabilität, was eh notfallmäßige Intervention brauchen, akutes Abdomen ist auch in der Mitte, sagen wir so, und unklares Abdomen, dass die Patientin, die weniger Schmerzen haben oder unspezifische Bauchschmerzen haben, keine Abwehrspannung und die haben keine Kreislaufinstabilität. Okay, der nächste. Anatomisch gesehen, das Peritoneum hat zwei Blätter erstmal, ein viszerales Blatt und parietales Blatt. Und sobald das parietale Blatt nicht betroffen ist, dann sind die Schmerzen schwächer, sagen wir so, so ein Dampf. Man kann nicht richtig definieren und lokalisieren, wo die Schmerzen sind. Patient kommt mit ein bisschen Übelkeit. Und sobald das die Schmerzen quasi oder die Entzündung quasi von viszeralen Blatt zum parietalen Blatt, also das parietale Peritoneum betroffen ist, übergeht, dann haben wir starke Schmerzen, haben wir stichende Schmerzen und dann kommt die, in dem Sinne danach die lokale Abwehrspannung. Und das ist halt der Unterschied zwischen die viszeralen Schmerzen und die parietalen Schmerzen. Der nächste Blatt, bitte. Ja, und das ist halt hier so eine physiologische, anatomische Darstellung der Nerven des Peritoneums, wie zum Beispiel hier die viszeralen Nerven des Magens kommen, zum Beispiel von T8. Und anhand dieser Anatomie, die wir gerade sehen, kann ich auch sehen, woher die Schmerzen halt eigenermaßen kommen. Zum Beispiel die Schmerzen im rechten Oberbauch, die wir alle kennen, zum Beispiel, gehen meistens von der Leber oder von der Gallenblase oder die Niere ist in der rechten Flanke. Im Magen ist im Epigastrium-Bereich und dann im Mittelbauchbereich, umbilikal sind Dünndarm und Dickdarm. Die Leitsymptome quasi des akuten Abdomens per se sind immer halt die Schmerzen. Bauchschmerzen, haben wir gesagt, ohne lokale Abwehrspannung sind unklares Abdomen und Abwehrspannung ist Zeichen einer Peritonitis und dann ist es halt akutes Abdomen. Der nächste, bitte. Super. Das ist so ein Statement von einem guten Internist, Herrn Medor, Clifton Medor, hat das geschrieben, ein akutes Abdomen, wenn ein guter Chirurg mal hingeht in der Notfallaufnahme und sagt, das ist ein akutes Abdomen, das ist ein chirurgischer Bauch und das reicht, das muss man nicht jetzt quasi über Zeichen oder Diagnostik reden, wenn ein guter Chirurg mal hingeht und sagt, das ist ein akutes Abdomen, das ist ein akutes Abdomen. Der nächste. Okay.
Die Diagnose, wie erreiche ich mal halt die Diagnose? Also wenn, wenn wir in der Notfallaufnahme sind und kommt einer und sagt, hier Patient mit Bauchschmerzen. Und klar, wir müssen nicht gleich die Chirurgen mal dazu holen, sondern wenn wir versuchen, auch selber die Diagnose herauszufinden in dem Sinne, dann werden wir halt klar die klassischen Tipps, die wir halt haben, immer die gute Anamnese. Das vergessen wir heutzutage oft. Klinische Untersuchung, auch das ist auch sehr wichtig, die Labordiagnostik und dann zuletzt, kannst du Sam auch drauf klicken? Sam? Ja. Und dann die bildgebende Diagnose. Ja. Weiter? So. Die klinischen Zeichen, also die Diagnose, wie wir es gesagt haben, also wir wollen mit dem Patienten halt reden. Wir sagen, wir müssen nochmal die Leitsymptome sind halt die Schmerzen. Und dann, wir werden halt über die Schmerzen reden. Das heißt, wir müssen mit den Patienten halt reden, wann haben die Schmerzen angefangen? Das ist halt wichtig. Und wie haben die Schmerzen angefangen? Und sind die Schmerzen immer noch da oder nicht? Und wir wollen halt auch nochmal lokalisieren. Also am besten, was ich da mache, immer wenn ich zum Patienten gehe, der einigermaßen stabil ist und lokalisierte Schmerzen, dann frage ich halt den Patienten immer, so gibt es sogenannte so ein Fingerzeichen. Zeigen Sie mir mit einem Finger, wo die Schmerzen sind. Und dann kann er halt lokalisieren, okay, ist im Richtung Oberbauch, im Richtung Unterbauch. Und die Geschichte, wie haben die Schmerzen halt angefangen? Also wichtig ist es halt die Schmerzen. Man muss den Patienten lassen, quasi die Schmerzen zu beschreiben. Und dann anhand dessen kann man halt nochmal herauskriegen, was der Patient haben kann in dem Sinne. Und dann die Begleitsymptome, Übelkeit, Erbrechen, Stuhlverhalt. Ist der Patient voroperiert? Ist der Patient nicht voroperiert? Und dann die Medikamente, die muss man finden. Und klar, bei den Frauen, insbesondere bei den Patienten mit Schmerzen im rechten Unterbauch oder im Unterbauchbereich, wir schicken die Patienten automatisch eigentlich zu den Gynäkologen, dass sie das halt untersuchen können. Der nächste, bitte. Nee, zurück. Ja, ach so, ja, das haben wir gesagt, was der Herr Osler gesagt hat. Man muss mit den Patienten reden und dann die Patienten reden lassen, dass sie halt über ihre Schmerzen besprechen. So, der nächste. Super. Das ist so eine Abbildung, was wir dann halt über den Schmerzcharakter mal halt sprechen. Patienten, die sogenannte Vernichtungsschmerzen, da kommen die halt mit plötzlich auftretenden Schmerzen, egal wo sie halt sind. Das sind akute, richtig akute Schmerzen. Der Patient hatte, hatte auch das Gefühl, dass quasi, platzt. Ne? Und das ist so ein Schmerzen, wir nennen das halt Vernichtungsschmerzen, die Schmerzen, die auftreten bei Hohlorganperforationen, wie zum Beispiel Magenperforation oder Mesenterialischämie und dann hinterher auch Darmperforation, Gallenblasenperforation. Da gibt es auch noch kolikartige Schmerzen, die kennen wir ja alle, ne? von der Gallenkoliken zum Beispiel oder Nierenkoliken oder bei den Patienten, die ja mechanischen Ileus haben, wo die höhere Peristaltik haben des Darms und das sind kolikartige Schmerzen. Das heißt, kommen die Schmerzen und gehen die halt wieder, also so halt wellenweise. Ne? Und der dritte ist es halt diese Schmerzen, die kontinuierlich da sind. Ne? Die treten quasi im Rahmen einer Entzündung halt auf, wie zum Beispiel bei Blinddarm. Ne? Die Patienten kommen, die fangen die auch langsam an und die werden halt mit der Zeit nur stärker, aber die sind halt immer da und dann kontinuierlich da. Wie zum Beispiel, wie wir es gesagt haben, Appendizitis oder Pankreatitis, Cholecystitis, Sigmodivertikulitis und so fort und so weiter. Und das ist halt, was wir sagen, okay, man muss halt über man muss die Schmerzen halt beschreiben. Ne? Das ist, was uns mal zeigt, was es sein kann. Okay, nächste. Das ist die Abbildung, die uns zeigt, die Differentialdiagnose eines akuten Abdomen anhand des Abdomenquadrants in dem Sinne. Wie wir halt sehen, wichtig zum Beispiel, das ist die gleiche, ne? Ja, das haben wir verwechselt, ist ja nicht so schlimm. Gut, im rechten Oberbauch zum Beispiel haben wir Cholecystitis, Pankreatitis. Im rechten Unterbauch haben wir zum Beispiel hauptsächlich Adnexitis, Appendizitis. Im linken Unterbauch haben wir
hauptsächlich als Chirurg würde ich alles sofort denken, zum Beispiel Sigma-Divertikulitis, Adnexitis im linken Oberbauch ebenfalls, Pankreatitis, Pilonephritis, Milzriptur und so fort und so weiter. Und im Epigastrium-Bereich haben wir die Gastritis, Magenperforation. Man darf auch hier immer daran denken, dass es die kardiale Symptome wie Herzinfarkt und sowas dann epigastrische Schmerzen haben, die können. Klinische Untersuchung. Also, wir haben über die Anamnese geredet, Leitsymptome sind die Schmerzen, Charakter und so fort und so weiter. Wir reden über jetzt die Untersuchung, klinische Untersuchung, was man muss ausführlich die Patienten halt untersuchen. Ne? Man hat auch erstmal, wenn man geht, erstmal den Allgemeineindruck. Wie ist der Patient? Ist er stabil? Ist er nicht stabil? Das ist halt wichtig, weil wir müssen halt darauf hin mehr reagieren, wie das wie wir das uns verhalten müssen. Ne? Ist der Patient richtig septisch? Ist er nicht septisch? Habe ich noch Zeit, mehr Diagnostik zu machen oder nicht? Ne? Das ist der Gesamtallgemeineindruck und das hilft mir eigentlich, mal eine richtige Diagnose herauszufinden. Inspektion ist es halt meiner Meinung nach sehr wichtig. Man muss den Bauch komplett von Xiphoid bis zum Soleiste untersuchen und einmal anschauen, weil es natürlich wäre peinlich, wenn man da einen Ilius hat und dann kriegt der Patient halt Laparotomie, aber weil man keiner die Leiste untersucht hat und der Patient hat eingeklemmte Leistenhähne zum Beispiel. Deswegen Inspektion, meine Meinung, ist halt wichtig, dass man sieht, hat der Patient ein Hernia und hat der Patient Narbe oder nicht. Ja? Weil zum Beispiel, wenn ein Patient, der ein Ilius hat, kommt und denke ich, okay, das kann auch Adhäsionen zum Beispiel. Wenn er keine Narbe im Bauch hat, dann kann er keine Adhäsionen haben. Wenn er Narben im Bauch hat, dann ist es die erste Differentialdiagnose, die ich haben kann. Es ist halt zum Beispiel die Bauchverwachsung. Perkussion, das werden wir halt darüber reden auch noch, was da sein kann, zum Beispiel bei Klopfschal, bei den Patienten, die Dampf haben und so fort und so weiter. Das ist abhängig von dem Krankheitsbild, was die sie haben können. Palpation, hat der Patient ein weiches Abdomen? Hat der Patient eine Abwehrspannung? Ist es die Abwehrspannung lokalisiert? Ist die Abwehrspannung diffus oder nicht? Das ist auch wichtig. Auskultation, insbesondere die Darmgeräusche. Beim mechanischen Iliums, klar, hochklingelnde Darmgeräusche. Bei zum Beispiel Paralyse, dann ist das halt schwerliche Darmgeräusche. Man soll auch meiner Meinung nach auch die Patienten husten lassen oder sich bewegen lassen. Die Patienten, die eine Peritonalreizung haben, im Sinne, dass das paritale Peritoneum betroffen ist, kriegen die mehr Schmerzen und die nur einen viszeralen Schmerz haben, die werden die Schmerzen nicht weniger. Digitale Untersuchung darf man auch nicht vergessen. Und dann haben wir nochmal wiederholt hier die gynäkologische Untersuchung. Super. Also Anamnese, klinische Untersuchung. Jetzt haben wir die apparative Diagnostik. Das heißt, was könnte man halt anbieten? Also es ist in Deutschland, man ist es zugegangen mit der Diagnostik. Also ich weiß nicht, damals halt in Syrien haben wir nicht so viel gemacht. In dem Sinne haben wir so ein Labor gemacht, klinische Untersuchungen, haben dann dessen quasi, wenn überhaupt, einen Ultraschall. Wir hatten auch keinen Ultraschall in der Notfallaufnahme gehabt. Aber hier in Deutschland, man macht auch viel öfter zum Beispiel Ultraschall oder man macht halt Röntgenaufnahmen, man macht auch ein Abdomen-CT, also gefühlt, man macht fast bei jedem Bauch, außer bei den Patienten, jüngeren Patienten, bei jedem Bauch ein Abdomen-CT, insbesondere wenn die halt leichte erhöhte Entzündungswerte haben oder so. Also man ist es zugisch und das ist auch nicht falsch. Also in jedem Krankenhaus hat man auch ein CT und man sieht auch mehr, aber vorsichtig halt ja bei den Patienten, die jünger sind, wegen Bestrahlung ist wichtig und natürlich gerade die Niereninsuffizienz, dann muss halt vorsichtig mit dem Abdomen-CT, sonst per se, die Chirurgen sind zugegangen mit dem Abdomen-CT und fast jeder Bauch kriegt dann Abdomen-CT. Angiografie, Endoskopie, also Gastroskopie oder Koloskopie, das ist abhängig von dem Krankheitsbild. So, sind ein paar Bilder, die wir halt gebracht haben. Links oben, wie wir sehen, das ist eine freie Luft im Bauch.
Rechts oben ist ebenfalls, also für mich persönlich als Chirurg, das reicht mir so ein Bild auf der rechten Seite oben, also rechts von mir. Wenn er freie Luft hat, ich brauche halt kein CT, aber es ist das gleiche Patient. Wir haben Röntgenaufnahmen gedreht, die Kollegen haben den danach ein CT gemacht. Und ich bei freier Luft im Bauch brauche ich ja momentan kein CT. Das reicht mir an Röntgenaufnahme. Und dann zum Beispiel das Bild unten ist ein CT von einem Patienten, die einen Abszess und ebenfalls im Unterbauchbereich, das ist halt dorsal und ventral, sehen wir halt quasi die Blase, wo Kontrastmittel Eintritt hat. Die hat auch ein enterovesikale Fistel. Das sind so Bilder, die ich jetzt mitgebracht habe, die uns zeigt, wie die Diagnostik halt oder wie die radiologische Diagnostik uns mal weiterbringen kann. Nee, so. Hier habe ich versucht, mal kurz zusammen zu fassen, wie wir am UKL, quasi am Universitätsklinikum Leipzig, mal vorgehen. Wenn wir so ein Patient kommt in der Notfallaufnahme mit den Bauchschmerzen. Erstmal, das wird so immer angekündigt. Und das ist mehr oder weniger analog zu den deutschen und niederländischen Leitlinien. Jeder Patient, der in der Notfallaufnahme kommt, der Bauchschmerzen kriegt, der bei uns sofort eine Laborkontrolle. Man darf auch nicht vergessen, bei jüngeren Patienten den Schwangerschaftstest zu machen. Das muss man immer dran denken. Ich kann mich an einem Fall nochmal dran erinnern, dass die Patientin instabil war, jüngere Patienten, und haben die Laborkontrolle gemacht und die haben die halt in Saal gebracht und hat keiner dran gedacht, einen Schwangerschaftstest zu machen. Und am Ende hat die ein blutendes oder blutende Extrauterus-Schwangerschaft, was war lebensbedrohlich war, und hat keiner halt dran gedacht, dass sie Schwangerschaft haben kann oder dass sie schwanger sein kann, die Frau. Also Schwangerschaftstest, man darf halt bei jüngeren Patientinnen darf man nicht vergessen. Und dann, wenn die Patienten in zwei Gruppen eingeteilt, unklares Abdomen, in dem Sinne, Patienten haben die leichte Bauchschmerzen, haben die keine Abwehrspannung, wie wir es gesagt haben, kriegen die Laborwerte. Wenn das jetzt keine pathologischen Werte da sind, dann empfehlen wir per se ambulante Kontrolle. Wenn die pathologische Werte haben, dann versucht man halt ein paar Diagnostik zu machen, in dem Sinne im Ultraschall mindestens. Man hat auch in jeder Notfallaufnahme mittlerweile gute Geräte vom Ultraschall und jeder von uns kriegt eine Ausbildung von dem Ultraschall. Ich denke schon, lohnt sich, dass man dann auch einen Ultraschallkopf mal drauf macht. Wenn die Patienten ein akutes Abdomen haben, kriegen die auch unabhängig von den Laborwerten auch weitere Diagnostiken, Ultraschall, Röntgenaufnahme und je nachdem CT ja oder nicht. Und was da rauskommt, von der Diagnostik und was ist die Differentialdiagnose, kriegen die halt entweder Laparoskopie, Laparotomie oder radiologische, endoskopische Intervention. Und wenn die jetzt mal ein Krankheitsbild, die nicht sehr schlimm ist, dann kriegen die halt konsiliarische Beratung und oder stationäre Aufnahme zur weiteren Überwachung. Ein Tipp kann ich hier geben, was ich da auch über die Jahre mal gesehen habe und gemerkt habe, lieber mehr aufnehmen, als nach Hause zu schicken in Deutschland. Also das ist halt lieber aufnehmen am nächsten Tag, das ist der Patienten kein Schmerz. Auch sogar die Patientin zum Beispiel, die kommen halt mit, wir sind auch der Eindruck, haben die Entritis zum Beispiel, die Patienten, aber haben die halt rechtzeitig Bauchschmerzen, passt nicht so, also lieber aufnehmen, bis zum nächsten Tag überwachen, Ultraschall machen, Laborkontrolle und dann wieder nach Hause schicken, alles nach Hause schicken, dass sie dann hinterher zu Hause, wenn man zum Beispiel akute Appendizitis haben, was da perforiert werden kann. Also mehr aufnehmen, alles nach Hause zu schicken. So ist Tipp, kann ich halt auch weitergeben. So habe ich damals auch gelernt, also fast die Hälfte der Patienten haben wir in Syrien nicht aufgenommen gehabt, weil wir keinen Platz hier haben. Aber hier lieber mir mehr aufnehmen, alles nach Hause zu schicken und lieber mehr Diagnostik zu machen. Also es ist ein Ultraschall, meiner Meinung nach, gehört eigentlich dazu. Das ist nicht invasiv, das kostet halt nicht. Und wie gesagt, jeder von uns macht ja die Ausbildung, wieder ein Chirurg oder Internist macht quasi eine Ausbildung oder Kurse für den Ultraschall. Und das lohnt sich manchmal, einen Ultraschall mal drauf zu machen, egal was der Patient von Schmerzen hat, meiner Meinung nach. Der nächste.
Wir sind ja über akutes Abdomen haben wir jetzt geredet. Über die Therapie werde ich dann halt in Detail gehen, wenn wir dann über spezielle Krankheitsbilder mal halt reden. Wenn wir über akutes Abdomen reden, dann muss man halt über Peritonitis reden. Das heißt, Beteiligung des parietalen Peritoniums. Da, ne? Und hier reden wir über drei Typen quasi von Peritonitis. Primäre Peritonitis, das heißt, wir haben kein entzündlicher Fokus im Bauch in dem Sinne oder keine Verletzung eines Organes im Bauch, sondern sehen wir zum Beispiel, das ist wie zum Beispiel hier bei den Patienten, die Leberzirrhose haben. Ne? Die kriegen die halt sogenannten SPP, also spontan bakterielle Peritonitis, wo wir halt den Fokus entweder hämatogen oder lymphogen, wissen wir ja nicht so ganz genau, aber im Bauch haben wir keine Entzündung. Wir haben keine Hollorganperforation, keine Appendizitis, keine Sigmodiverticulitis, wir haben keinen Fokus im Bauch, aber trotzdem haben wir einen infizierten Aszites. Sekundäre Peritonitis, was wir halt öfter sehen, das ist der häufigste Bild, was wir halt sehen beim akuten Abdomen, wie Patientin zum Beispiel hat eine Magenperforation oder haben wir halt eine akute Cholecystitis. Also wir haben eine Entzündung oder wir haben quasi eine Hohlorganperforation im Bauch. Tertiäre Peritonitis, das ist ein persistierender Peritonitis, die Patienten, die nicht sanierbaren Fokus im Bauch haben, die immer wieder Dünndarmfistel zum Beispiel im Bauch haben, die wir halt nicht sanieren können aus irgendeinem Grund, wie ein Frozen Abdomen zum Beispiel, da kann man den Fistel zum Beispiel nicht sanieren und so weiter, kriegen sie immer wieder Peritonitis. Da sind man halt die Tiere und das ist halt, sind seltene Krankheitsbilder. Der nächste. Peritonitis. Wie eben beim akuten Abdomen, es ist die Leitsymptome sind die Schmerzen. Wir sagen dann akutes Abdomen oder Peritonitis. Ich muss sagen, ich kann nicht so gut definieren zwischen den beiden. Nur halt, ich sage es mal so, wenn das nur das viszerale Blatt des Peritoniums betroffen ist, dann sage ich dann akutes Abdomen. Aber Peritonitis, es ist halt die Frage der Zeit, 6 bis 12 Stunden, bis wir dann halt ein Peritonitis haben eigentlich. Leitsymptome sind die abdominellen Schmerzen. Und wenn wir ein Peritonitis haben, dann haben wir in der Regel auch Meteorismus oder Paralyse, Begleitsymptome, Übelkeit, Erbrechen. Und man guckt halt auch bei Peritonitis, haben wir oft so, dass die Patienten auch mehr oder weniger entweder instabil oder stabil mit Volumen, sagen wir so. Klinische Untersuchung, Druckschmerzen, Klopfschmerzen, Loslassenschmerzen, Abwehrspannung, retardes Abdomen und wo das sein kann. Die Abwehrspannung muss man halt auch nochmal, oder wie nennt man halt, Resistenz lokalisieren. Ist das generalisiert, ist das halt lokal und das ist halt abhängig von dem Organ, was halt betroffen ist. Super. Wie behandle ich halt Peritonitis? Es sind 3 Regeln, die wir halt behandeln. Wenn wir einen Patienten haben, eine Notfallaufnahme, der kommt, hat ein retardes Abdomen, hat eine Abwehrspannung im rechten Oberbauch, im rechten Unterbauch, wie auch immer, klar, mach mal Labor, wie wir besprochen haben, Diagnostik und so fort und so weiter. Und jetzt kommt halt die Therapie. 3 Regeln, erstmal Fokussanierung, also man soll den entzündlichen Herd, egal wie, halt sanieren, wenn das geht. Man muss den Peritonitis behandeln in dem Sinne, hier meinte ich quasi antibiotische Therapie. Und dann, wenn wir Komplikationen haben, wie quasi Sepsis, Unterstützung des Kreislaufes, Katecholamine oder bei akuten Nierenversagen und so fort und so weiter, Dialyse, da ist es halt die Behandlung der Komplikationen einer Peritonitis. Super. Was meine ich mit Fokussanierung? Wenn ich so sage, ich Fokussanierung, also den entzündlichen Fokus muss man halt sanieren, sind nicht gleich Chirurgie in dem Sinne.
klar, als Chirurg würde ich sagen, als erstes die operative Versorgung, die Appendektomie, Cholecystektomie beim Ilius zum Beispiel, Adhesolyse, Bridenlösung, Sigma-Divertikulitis, was perforiert ist, Sigma-Resektion und so fort und so weiter. Das ist nämlich ein OP, also Sanierung des Voges durch eine Operation. Man muss aber nicht jedem operieren, man muss aber vorsichtig auch sein. Man kann auch interventionell auch heutzutage viel machen. Ja, man fast kann auch fast in jeder Ecke im Bauch mal halt reinstechen. Wir werden intraabdominellen Abszesspatient, kommt mit Abwehrspannung im rechten Oberbauch nach Cholecystektomie, hat da Bilom im Bereich des Gallenblasenbett. Man muss heutzutage nicht mehr operieren. Man steche auch in Drainage rein und hat man den Fokus saniert. Wie das Bild quasi in der Mitte, das ist auch ein Abszess, den wir halt transkutan drainiert haben. Und Endoskopie, klar, wie Patienten kommt mit Cholestasenparameter, Cholangitis und so fort und so weiter, weil wir halt Cholestasen, weil Cholelocholithiasis hat, das Bild, der Stein kann klar durch die RCP quasi extrahiert werden und dann kann halt entfernt werden und dann hat es das Problem gelöst. Und das ist auch, ist genauso bei auch ein Zyste zum Beispiel am Pankreas, die infiziert ist, die einfach eine Abwehrspannung im Epigastrium-Bereich halt macht. Man kann auch transgastrial auch endoskopisch behandeln, sind die typischen Bilder quasi für endoskopische Behandlung. Also Fokussanierung durch drei Wege. Weiter? Okay. Die begleitenden Maßnahmen, wie wir gesagt haben, Peritonitis heißt nämlich, man muss antibiotische Therapie haben. Es natürlich hätten wir immer gerne, dass wir einen Abstrich haben, dass wir es nach Resistogramm quasi behandeln. In Deutschland wird irgendwie mehr oder weniger viel auf dem Resistogramm behandelt, also anhand des Resistogramm. Wenn man aber nicht hat, dann muss man halt kalkuliert machen. Und in dem Fall bei Peritonitis, wenn man keine Abstriche hat, dann muss man halt breite Antibiotika nehmen, nämlich Cephalosporinat quasi dritte Generation oder halt ein Tazobac, wie Chirurgen, wie Milden Tazobac immer. Aber klar, also besser, wenn man halt Abstriche hat, supportive Maßnahmen, Volumentherapie und so fort und so weiter. Im Komplikationsmanagement haben wir halt noch auch darüber halt gesprochen. Wenn wir dann auch den Fokus saniert, den primären Fokus bereits saniert haben, ein Patient kriegt ja hier hinterher nochmal einen Abszess, oder eine Blutung oder die Naht hält nicht und so fort und so weiter, Anastomoseninsuffizient, dann muss man das auch nochmal chirurgisch angehen oder interventionell. Also das ist die Komplikationsmanagement und die intensivmedizinischen Maßnahmen, die wir halt besprochen haben, insbesondere bei den Patienten, die halt ein Organversagen haben. Super. Jetzt haben wir über Peritonitis geredet. Spezielle notfallmäßige Krankheitsbilder. Ich will nicht über jede Erkrankung noch reden, was die halt, oder entzündliche Erkrankung, was im Bauch mal auftreten könnte. Ich habe nur gedacht, wir reden die häufigsten Sachen, die wir halt als Chirurgen halt sehen und wie wir das halt als Chirurgen mit damit umgehen. Fange ich natürlich klar mit akuten Appendizitis. Sehen wir dann halt oft bei jüngeren Patienten. Patienten, die Schmerzen, die Leitsymptome sind halt die Schmerzen, die fangen halt periumbilikal nach klar 6 bis 12 Stunden, waren dann auf der rechten Seite im rechten Unterbauch. Aber das ist das klassische Bild, was man da 30% der Fälle sieht. Also man muss mal halt aufpassen. Auch ich muss sagen, das Krankengut in Deutschland ist alles anderes in Syrien. Also es ist halt, hier kommt der Patient nach 3, 4 Tagen, ja, ich habe ein bisschen Schmerzen im rechten Unterbauch, insbesondere die Männer, die jungen Männer, kommen die halt einfach nach 3, 4 Tagen ein bisschen eine Richtung, ein bisschen Schmerzen im rechten Unterbauch und dann untersuchen wir den, machen wir den Leukos und dann entscheiden wir am Ende zu operieren und dann ist es peripherte Appendizitis, ja. Es ist halt, habe ich aus meiner Erfahrung sehr oft erlebt, sowas. Also man muss einfach vorsichtig, wenn sie mit den jungen Patienten und darf man diese Diagnose nicht unterstellen. Schmerzen im Richtung Unterbauch, lokale Abwehrspannung, McBurty-Zeichen, Loslassenschmerzen, Rufsink-Zeichen, kontralaterale Schmerz und so fort und so weiter. Und klar, der klassische Trieste ist es die Übelkeit und nicht Appetitlosigkeit.
Aber das muss nicht immer stimmen. Also ich bin persönlich als Chirurg bei jungen männlichen Patienten, wenn die Schmerzen im rechten Unterbauch haben, sehr zügig die explorativ zu laparoskopieren, weil die kommen halt oft mit milden Schmerzen in Richtung Unterbauch und trotzdem haben die auch richtig fettige Appendizitis. Bei Frauen schicke ich das immer zum gynäkologischen Arzt quasi, dass er das halt untersucht und bin ich ein bisschen zurückhaltender, weil die halt natürlich klar eine andere Ursache vor den Schmerzen im Unterbauch haben könnten. Aber bei Männern, also wenn die keinen Harnwegsinfekt haben, das ist es halt oft so, dass sie Appendizitis haben. Und die Diagnose bei der Appendizitis ist halt so, man braucht eine Anamnese, man braucht eine klinische Untersuchung. Die Anamnese, klar, die Schmerzen, die halt entzündliche Schmerzen, die fangen halt langsam an und die sind immer da und die werden halt mit der Zeit stärker. Appetitlosigkeit und Übelkeit haben wir gesprochen. Laborchemische Leukozytose, nicht immer, könnte auch sein, aber nicht immer. Ein Ultraschall würde ich immer machen, so ein genannte Tagezeichen, aber das schließt halt nicht aus. Ne? Also das ist... wenn man den Blinddarm quasi nicht darstellen kann durch den Ultraschall, das reicht die klinische Untersuchung und die Laborwerte. CT sind wir zurückhaltend. Bei älteren Patienten werde ich per se standardmäßig, auch wenn die Schmerzen im rechten Unterbauch und die klinische Geschichte dazu passt, trotzdem werde ich auch bei älteren Patienten, sagen wir so ab 50, würde ich dann per se immer Abdomen-CT machen, weil sie immer was anderes haben könnten, nämlich Tumor. Therapie, klar, bei uns ist die Regel 6-Stunden-Regel, das heißt, wir operieren die Patienten innerhalb von 6 Stunden, wenn wir das nicht schaffen, innerhalb von 6 Stunden bis 12 Stunden, ist natürlich abhängig von der Klinik, wenn wir die Patienten auch verlegen, woanders, dass sie dort mal zeitnah operiert werden. Akute Cholecystitis, Schmerzen, Leitsymptome im richtigen Oberbauch. Murphy-Zeichen ist halt positiv. Man testet auch durch die klinische Untersuchung dann Abwehrspannung im richtigen Unterbauch. Man kann auch beim Gallenblasenhydrops die bei tiefer Palpation quasi die Gallenblase tasten. Normal kann man die Gallenblase nicht tasten, aber wenn man die Gallenblasenhydrops oder wenn man die Gallenblase tastet, dann ist es ein Gallenblasenhydrops. Man darf auch leichte Leukozytose haben oder je nachdem, wenn der Gallenblase perfid ist, ist es dann richtig Leukozytose, Cholestasenparameter und der goldene Standard quasi für die Diagnostik ist ein Ultraschall. Also ein Ultraschall zeigt uns, leider habe ich kein Bild, Dreischichtung der Wand, das heißt Echo-arm, dann Echo-reich, was der Wand verdeckt ist und dann diese Pirre, hepatische oder Pirre, oder die Flüssigkeit um die Gallenblase, das ist halt die, zeigt den echoarmen Saum danach um die Gallenblase drumherum. CT, wenn der Diagnose klar ist, werde ich ja kein CT machen. Wie macht man das halt bei uns, wenn wir eine akute Cholestitis haben? Man muss nicht mit der Nacht quasi eine akute Cholestitis operieren, seitdem der Patient hochseptisch natürlich, was ist eher sehr selten ist. Ich würde sagen, innerhalb von 3 Tagen bis einer Woche, wenn man auch einen guten erfahrenen Chirurgen haben, die das halt einfach machen können. Weil das nämlich, wenn man die später operiert, nach 3-4 Tagen, wenn man auch wenig Erfahrung hat, steigt die Komplikationsrate halt an. Nämlich intraoperative Komplikationsrate, nämlich eine Galenverletzung oder eine Arteriahepatika-Verletzung. Und deswegen, wenn man die macht nach 3 Tagen, man darf bis einer Woche machen, da gab es dann auch noch eine große Mitte-Analyse über viele Krankenhäuser, da haben die gesagt, und viele Studien, man darf die akute Cholestitis bis zu einer Woche machen. Allerdings, wenn man eine gute Erfahrung hat. Und sonst 3 Tage. Und wenn das nach einer Woche kommt, von dem Auftritt der Schmerzen, dann werde ich quasi weiter konservativ vorgehen. Alternative, klar, kann man auch antibiotisch behandeln und wenn das sich verbessert, kann man dann halt im Intervall operieren. Erfahrungsgemäß, die Operation im Intervall ist etwas schwieriger. Sigma-Divertikulitis ist auch sehr häufig in Deutschland, also sehr, sehr häufig. Also in Syrien habe ich, denke ich, einmal und das zweimal gesehen, wo ich damals
operiert habe. Wir haben damals die Diagnose anhand des Röntgenbild gestellt. Wir haben ein bisschen freie Luft, subphrenisch links gewesen. Wir wussten nicht, was ist das, und dann haben wir anhand dessen die indikationsexplorative Laparotomie gemacht, und dann kam raus, so ein Sigma, was da total entzündet ist. Kannte ich das vorher, das Bild nicht. Ich denke, ich habe einmal oder zweimal Entzündungen getroffen. Hier haben wir fast alle zwei, drei Tage einen Patienten mit Sigma-Divertikulitis. Also das ist fast wie Appendizitis, meiner Meinung nach. Diesem Krankheitsbild kommen die Patienten mit Schmerzen im linken Unterbauch, hauptsächlich. Klinische Untersuchungen haben die halt eine Abwehrspannung lokal. Wenn die generalisiert ist, ist das kein gutes Zeichen. Also wenn dann eine diffuse Abwehrspannung, dann ist es eher ein Zeichen für Perforation und eitrige Peritonitis, Leukozytose. Und der goldene Standard zur Diagnostik bei diesem Krankheitsbild ist Abdomen-CT. Man kann auch bei leichten Fällen noch einen Ultraschall machen, da werde ich jetzt danach halt ein bisschen erzählen. Und Therapie, abhängig von Stadium. Sami, kannst du noch draufgeben, bitte? Die notfallmäßige Operation kommt hier nur bei den Patienten, die eine freie Perforation haben. Also das ist heutzutage sehr zurückhaltend, was Chirurgie angeht, die notfallmäßige Operation. Das heißt, wenn die eitrige oder fäkale Perforation, die sind meistens die Patienten, die kommen mit Sepsis, Kreislauf instabil und mit diffuser Abwehrspannung. Und die Diagnose wird halt an CT gemacht und anhand dieser klinischen Untersuchung. Und die Chirurgie kommt nur, wenn wir freie Perforation haben. Wenn wir zum Beispiel Makroabszess haben, der wird jetzt erstmal drainiert mit einer Drainage, antibiotisch behandeln, und im Intervall kann man operieren. Makroabszess, das ist dann gedeckt perforiert. Man kann operieren im Intervall, also wenn auch antibiotisch behandelt, ungefähr 5 bis 7 Tage. Allerdings gab es eine Retrospektive oder wie sagt man, eine Datenanalyse aus Schweden. Sie haben auch, ich glaube, mehr als 10.000 Patienten einfach retrospektiv analysiert. Die Patienten, die quasi Antibiose gekriegt haben und Antibiose nicht gekriegt haben. Und wir haben am Ende nochmal geguckt, welche Patienten später mal wiedergekommen mit Rezidiven, denn quasi Sigma-Divertikulitis, und beide in die Gruppen, die mit Antibiose und ohne Antibiose waren, beide das Gleiche, erstaunlicherweise. Also wir machen jetzt Antibiose nach wie vor 5 bis 7 Tage. Ob das was bringt, weiß ich nicht. Das ist, ja, wirklich abhängig von den Laborwerten und vom klinischen Befund. Die Laborwerte quasi höhere Entzündungswerte und lokale Abwehrspannung in Richtung Unterbauch und gedeckt, bevor ich, werde ich dann doch Antibiose geben. Stadium 1a und 1b, das hier kann man mal gucken, ob das man CT macht oder ob man das durch den Ultraschall macht, der Diagnose. Also wenn die Patient kommt mit milden Schmerzen, zum Beispiel keine Abwehrspannung im linken Unterbauch, 11, 12 Leukos, also kein richtiges akutes Abdomen in dem Sinne. Und wenn man da gut schalen kann und der Patient ja auch dünn ist, dann reicht auch eigentlich ein Ultraschall, um die Diagnose zu stellen. Und dann, man darf auch ambulant diese Fälle auch behandeln, wenn die Patienten kompliant sind. Das heißt, die Patienten werden halt ihre orale Antibiotika nehmen und wenn dann halt zum Hausarzt gehen, dass sie das halt, dass die Hausarzt klinisch kontrollieren kann. Und wie gesagt, beim Zweifelfall immer aufnehmen und dann später dann halt entlassen. Und die dritte, die Typ 2, das ist halt chronische Sigma-Divertikulitis, die gehört nicht zum akuten Abdomen. Die sind die Patienten, die Menschenschmerzen haben oder Stenose und so fort und so weiter. Hohlorganperforation, Magenperforation, die wir ja gerade sehen, das ist so ein Krankheitsbild, die ist zum Beispiel viel öfter in Südland, hatte ich den Eindruck. Sind auch meistens junge Leute, die stark Raucher sind. Junge, schlanke Leute, die stark Raucher sind, die kommen halt in die Notfallaufnahme. Die wussten nicht, dass sie immer was haben. Und auf einmal haben sie einen akuten Schmerzen im Epigastrium-Bereich und dann später mal halt gejagt. Ja. Das ist also Schmerzen wie ein Vernichtungsschmerz, tritt halt quasi in der Epigastrium auf und dann verteilt sich quasi im gesamten Abdomen, weil der Eiter sich verteilt natürlich. Und dann ist es halt so plötzlich aufgetreten auch.
Klar, laborchemische Entzündungswerte. Und für mich, wenn der Patient so kommt mit so einem klinischen Bild, das reicht mir halt eine Röntgenaufnahme, um zu sehen, ob er es freie Luft hat oder nicht. Und klar, wenn der freie Luft hat, dann gehört das eigentlich zum OP-Saal. Und heutzutage so ein Loch machen wir auch mittlerweile laparoskopisch, nicht mehr Schnitt, sondern wir nähen das einfach zu, wir spüren das einfach laparoskopisch und das war's dann eigentlich. Ja. Weiter. Darm ist Chemie. Das ist auch so ein Bild, was wir hier auch immer wieder mal sehen. Das typische Krankheitsbild ist halt so, der Patient hat da starke Schmerzen, periumbilikal, dann verteilt sich später, dann hat er leicht die Verbesserung, also so einen freien Intervall, fast kaum Beschwerden, danach generalisierte Beschwerden. Aber meistens die Patienten sind vorerkrankt. Meistens Patienten haben die so eine Art Wohlhoff-Flimmern oder sowas anderes, was das halt Arrhythmie macht. Ne? Und kommen die, oder dann kommen die Patienten entweder am Anfang oder kommen die halt die Patienten ganz spät, wo die ein akutes Abdomen haben. Wenn die jetzt meist kommen die halt in dem freien Intervall, man darf halt nicht unterschätzen und da muss man nochmal drauf reagieren und Abdomen-CT machen. Per se bei älteren Patienten, die so unspezifische Schmerzen haben oder die komische Schmerzen haben, atopisch sind, die sind überall die Schmerzen und sowas, wo ich einen Verdacht haben kann, dann immer CT mit Kontrastmittel, das zeigt mir halt quasi erstmal A, ob ich jetzt ein Ischämiezeichen habe und B, was ganz wichtig ist, es ist halt die Gefäßlage der Bauchorgane. Ne? Also ich gucke die Truncus celiacus und AMS, das ist halt was wichtig. Sind die zu? Sind die eng? Sind die stenotisch verändert? Hat eine Embolie oder Thrombose und so fort und so weiter? Weil ich kann auch genauso analog zum Herzkatheter genauso angiografisch die Embolie herausholen oder wenn die Stenose haben oder sowas ständen im Bauch und dann kann ich dadurch den Patienten halt retten. Allerdings muss er halt im richtigen Zeitfenster kommen. Weiter? Wir kommen jetzt zum letzten Block der Vorlesung. Ilios ist auch was auch ein notfallmäßiges Krankheitsbild, was immer wieder mal in der Notfallaufnahme auftaucht. Ilios ist es ein Darmverschluss. Ich verstehe in Ilios, wenn ich sage jetzt halt Darmverschluss oder Behandlung der Darmpassage. Und darunter gibt es drei verschiedene Subtypen in dem Sinne von dem Ilios. Es ist halt ein paralytischer Ilios. Klar, den kennen wir halt. Das ist die Peristaltik des Dünndarms, die gestört ist. Das ist dann funktionell. Das sehen wir oft da zum Beispiel nach Opiat-Annahme oder sehen wir halt im postoperativen Verlauf, sehen wir halt im Rahmen der Pankreatitis. Ich meine, jede Entzündung im Bauch macht mehr oder weniger Paralyse. Also wenn ich auch einen Patienten, der ausgeprägte Cholecystitis hat oder ausgeprägten akute Appendizitis hat, der wird auch noch eine Paralyse haben. Aber dafür muss ich nicht wegen Ilios operieren, sondern muss ich halt wegen den quasi des entzündlichen Geschehens quasi operieren. Und wenn das dann anhand Opiateinnahme oder postoperative oder Pankreatitis, dann eher erstmal per se nicht operieren. Mechanischen Ilios, wo wir auch ein mechanisches Hindernis der Peristaltik haben oder der Passage haben, der Darmpassage haben. Und das ist halt was Chirurgisches in dem Sinne. Sind halt verwachsen, Briden, Tumore, Hernien, ne? Ganz wichtig, Vulvulus, Inkarzeration, Fremdkörper und so weiter und so weiter. Und vaskuläre, das würde ich halt sagen, ja, nehme ich als den vaskulären Ilios. Das ist halt eine Patientin zum Beispiel, die eine Embolie in AMS kriegen oder Thrombose oder Patienten, die länger auf Intensivstation, die kriegen den halt quasi NUMI zum Beispiel, das ist das falsch geschrieben, Non-Obstructive Mesenterial Ischämie durch die Katecholamine und diese Patienten kriegen die auch per se mehr oder weniger einen paralytischen Ilios und dann später, wenn die Darm-Ischämie haben, quasi auch einen mechanischen Ilios. Die Befunde, die wir, das ist der Unterschied zwischen dem paralytischen Ilios und mechanischen Ilios. Beide haben die distendierten Abdomen. Beide haben den auch einen Klopfschal, tympanischen Klopfschal, Druckschmerzen bei Paralyse. Wenn man das dolle drückt, ja, die haben die ein bisschen Druckschmerzen, aber haben die keine Abwehrspannung. Also das ist so in ihren viszeralen Schmerzen. Beim mechanischen Ilios haben die halt Abwehrspannung und Druckschmerzen in vier Quadranten des Abdomens.
Und wenn man auskultiert, in dem Sinne, spärliche Darmgeräusche bei der Paralyse, das ist wichtig. Und bei mechanischen Ileus dann halt, das ist ein eher hyperperistaltisch oder sogenannte klickende Darmgeräusche. Wie machen wir das halt auch bei uns? Also klar, Anamnese, Anamnese ist wichtig. Seit wann haben Sie Stuhlverhalt? Ist das jetzt Stuhlverhalt oder auch Wind? Windverhalt? In dem Sinne, das ist auch, dass die Patienten keine Winde und keinen Stuhl haben. Seit wann? Man muss unbedingt, wie wir es gesagt haben, immer den Bauch mal halt angucken. Sind die Narben da? Bauchnarben da, weil meistens bei mechanischen Ileus sind dann Verwachsungen oder Vriede. Und zusammen, wenn der Patient eine OP-Narbe hat. Und Hernien muss man unbedingt mal angucken, Nabelhernien, die Leisten, beide Hernien. Quasi, nämlich vorhin, vor ein paar Wochen haben die Kollegen noch eine operiert und haben die Leiste halt nicht untersucht in dem Sinne und dann labratomiert. Und dann kann man heraus von ihnen, das ist eine eingeklemmte Hernia. Ist halt nicht so schlimm, man kann auch die Hernia von ihnen nochmal versorgen, aber man muss auch nochmal vorher, es ist natürlich besser, wenn man auch vorher die Diagnose hat. Und per se, Ultraschall beim Ileus, man sieht nichts. Also man kann auch mal versuchen, aber man sieht in der Regel nicht. Hauptsächlich, meiner Meinung nach, beim Ileus ist die Röntgenaufnahme, wie das Bild, die wir rechts auf der Seite mal angucken, die sind die Spiegelbildung, die sind mehrere Spiegelbildungen, für mich einfach ein typisches Bild eines Ileus. Und dann halt dann gleich ein Abdomen-CT, das gehört dazu. Meine Meinung aber, Ultraschall spielt jetzt mal keine Rolle. Und dann, wenn man mechanischen Ileus hat, dann haben wir zwei Sorten, entweder halt proximal, also wenn ich ja zum Beispiel ein proximales Ileum habe, oder im Magenausgang, das ist, gehört auch in Ileus, aber die bilden die Patienten keinen Spiegel, weil das ist halt so, die Stenose auch proximal ist. Ne? Also die kommen, die Patienten haben die andere Beschwerden, zum Beispiel nicht Schmerzen, sondern die brechen halt immer wieder mal oder oft einmal, 10-mal am Tag zum Beispiel. Das sind halt für mich, das ist ein proximaler Ileus. Wenn ich eine Röntgenaufnahme mache vor die Patienten, da sehe ich keinen Spiegel, weil die Stenose einfach vorne ist, eher proximal ist. Wenn ich ein CT mache, dann sehe ich zum Beispiel so einen dilatierten Magen. Und wenn ich einen distalen Ileus habe, das heißt, kommen die Patienten mit distendierten Abdomen, ganz gebläht und krampfartigen Bauchschmerzen, da haben die Patienten halt Schmerzen. Und hier, meiner Meinung nach, klar, gehört dazu Dünndarm oder Dickdarm. Dünndarm, warum diese Einteilung ist halt wichtig, weil der Dünndarm-Ileus könnte auch mehr oder weniger Briden-Ileus sein. Aber ein Dickdarm-Ileus denke ich immer an den Tumorgeschehen quasi. Und daher ist es halt, CT ist auch wichtig, um zu sehen, ob es handelt sich um Bride oder handelt sich um einen Tumor. Weil das ist, ich muss halt als Chirurg vorher wissen, wie das ist. Also mechanischen Ileus, wenn ich einen distalen habe, würde ich immer eine Röntgenaufnahme machen. Wenn da sowas kommt, obwohl es deutlich ist, würde ich auch trotzdem CT machen. Behandlung von den Komplikationen, ja, leider ist das Bild auf der rechten Seite nicht so ganz, aber die sind halt, wenn das, die Abbildung hier zeigt uns, was das passieren könnte, wenn man einen Darmverschluss hat. Ja, wie das halt in Schockgeschehen auftreten könnte, in Sepsis auftreten könnte. Der Darm ist, wenn man distalen Ileus hat oder wenn man proximalen Ileus hat zum Beispiel, dann erbrecht man halt zu viel, dann aspiriert man, dann hat man halt Pneumonie. Oder wenn man da halt in Briden oder Strangulations-Ileus zum Beispiel, ne, dann staut sich alles und dann kommt halt am Ende zum Schock, zum Sepsis oder Peritonitis, wenn der Darm perforiert ist und das alles gestaut ist. Und das sind die Komplikationen, die alles im Griff haben muss und dann immer dran denken, wie schnell man die Diagnose stellen muss und wie schnell man dann mit der Sache umgehen muss. Wir sagen immer bei uns, über einem Dickdarm-Ileus darf die Sonne weder auf noch untergehen. Aus dem Grund, wie wir halt sagen, wir müssen
die Patienten so schnell versorgen, dass sie dann keine Darmperforation haben, dass sie keine Sepsis haben, dass sie keine Peritonitis haben, dass sie keinen Multiorganversagen haben. Wenn die jetzt die Patienten zu spät kommen, dann ist das okay. Aber wenn die jetzt nicht zu spät kommen, dann muss man die Patienten halt schnell möglich operieren, dass der Darm halt quasi sich erholt. Und wir können auch dadurch auch viele Patienten halt retten in dem Sinne, weil wir können auch, wenn wir Bridenilioma haben oder Hernien, die eingeklemmt sind, wenn wir den Darm befreien, dann erholt sich der Darm und da hat der Patient keinen Sepsis und dann entwickelt er keine Darmversagen und kann man das halt drin. Und deswegen sagen wir, auch ein Dünndarmilius darf die Sonne weder auf noch untergehen. Hier sind ein paar Bilder. Auf der linken Seite ganz oben, das ist die Bride, die wir halt gesagt haben, man kann den Angriff offen oder laparoskopisch machen. Volvulus auf der rechten Seite ganz oben. Hier ein Gallenstein, den ich da rausgeholt habe. Das war ein älterer Patient, die hat eine Gallenblase Kolonfistel und die hat den Ileus beim halt Stein. Und dann man kann halt einfach extrahieren und den Darm wieder zu machen. Und ich denke, wir sind jetzt fertig. Ich hoffe, dass ich in der Zeit richtig bin. Take-home message, was will ich ja sagen? Also akutes Abdomen, Leitsymptome sind halt die Schmerzen in Kombination mit AWS, mit Abwehrspannung bei der klinischen Untersuchung. Meine Meinung nach, man soll immer eine gute Anamnese machen. Klinische Untersuchung ist ganz wichtig. Die Schmerzen, wie die Schmerzen sind, wie haben die halt angefangen, wie ist der Bauch ist, wie sieht es aus, der gesamte Eindruck des Patienten ist auch wichtig. Und dann gezielte Diagnose, ne? Gezielte Diagnostik machen, weil klar, zum Beispiel haben wir es gesagt, Schmerzen im Rückenunterbauch, würde ich einen Ultraschall machen. Im rechten Oberbauch auch genauso das Gleiche. Im Epigastrium-Bereich zum Beispiel würde ich eine Röntgenaufnahme machen und so fort und so weiter. Wenn wir Peritonitis haben, ganz wichtig, dass wir den Fokus, also der Kern der Behandlung quasi, der Peritonitis, ist es halt so, dass man den entzündlichen Fokus saniert. Also wenn wir Patienten, die Peritonitis haben, ohne Sanierung bis Fokus stärkt der Patient. Und deswegen müssen wir das meiner Meinung nach auch sanieren. Mechanischen Ileus, klar, gehört dazu, dass man dann halt das Hindernis quasi auch ebenfalls saniert, egal was, Hernia, Volvulus und so fort und so weiter. Operative Versorgung ist meistens eigentlich Mittel der Fall, also nicht immer. Man kann auch mal versuchen, mal was anderes zu machen. Bei Volvulus zum Beispiel, man kann auch mal endoskopisch mal versuchen und so fort und so weiter. Aber eigentlich eine operative Versorgung eines mechanischen Ileus quasi ist meistens Mittel der Fall. Paralytische Ileus werden meistens auch nicht behandelt. Und ich hoffe, dass ich noch mal was in einer Stunde was nochmal weitergeben könnte aus meiner chirurgischen Erfahrung. Und ich bedanke mich ganz herzlich für die Chance, dass ich heute den Vortrag mal halten kann. Und ich hoffe, dass ich mal helfen könnte. Vielen Dank. Der nächste noch? أنا بسمعك شكراً كثير أول شيء للمحاضرة الرائعة كثير بقيان التقديم الحالة والأم فراغن تمام أنا جهزت الأم فراغي هون إذا ممكن سامر يرجع يفعل سامر عم تسمعنا إذا ترجع تفعل الشيرينج سكرين أي أوكي مش الحال للزملاء المتابعين معنا المحاضرة شكراً كثير لاهتمامكم كمان رح نتناقش المواضيع بآخر المحاضرة بس في المحاضرات الأخيرة عملنا تجربة لتقديم حالة راح أقدمها عليكم دكتور يوسف وبعدين في أسئلة ممكن للجميع يشاركوا فيها وبعدين بنتناقش بالإجابة لما حدا منكم هلا الدكتور يوسف راح يطرح الحالة ولما حدا أنا راح أطرح لا لحظة يلا هذا السؤال مش الحال نطرح الحالة وأنا بس تقرأ تقدم الحالة أنا بحط البول والنتيجة أو يلا تفعل البول تقدم الحالة دكتور طيب
Marita 27, Patienten 27 Jahre alt, kommt mit den Schmerzen und Abwehrspannung im Bereich des Epigastrium. Leukos von 15.000. Ja, gut. Abdomenröntgen zeigt uns halt freie Luft, die wir gerade sehen. Ich habe es ja gerade erwähnt. Ich will es auch genauso. Was wollen Sie halt machen? Wollen Sie noch ein CT machen? Wollen Sie einen Gastroskopie-Breischluck oder chirurgisches Konsil? Soll der Chirurg kommen und operieren oder ist das eine Aufnahme einer antibiotischen Therapie? هلا فعلنا التصويت المشاركة هلا زملاء بشاركوا بطريقة تفاعلية نحن حاليا 45 ثانية رح نستنى دقيقة لبين ما ناخذ النتائج النتائج أنونيم يعني كلها بدون اسم ما بيطلع الاسم التصويت هي بس لأخذ صورة عامة عن الموضوع حاليا صار دقيقة معناتها بنوقف التصويت أو لسه في حدا بصوت هي كويس مثل ما شايف حضرتك 91% تمام هلا انا ما بعرف اذا كان البيلد واضحه بس البيلد اللي جاي هي انه الصوره هون في فراي لوفت عندي والمريضه عمرها 27 سنه يعني المريضه عمرها 27 سنه مع هي بيلد انا بالنسبه لي كلارس بيلد اينا ماجن بروفوراسيون لو ان المريضه اكبر بشوي بالعمر يعني عمر 50 كنت بقول لك للزملاء اللي كتبوا سي تي كنت بقول لك سي تي ممكن يكون مفيد بس ما بعتقد انه نوتويندش يعني بتعرضها للمريضه لابسترالون ايش بدي دي باتينتن einfach لابروسكوبيان und kein CT machen ich will kein CT machen bei dem Alter bei dem Bild starken Schmerzen mit dem werden Gastroskopie macht die Sache noch schlimmer gibt es ja keine Indikation und insofern ist es die Kollegin die gesagt haben Chirurgie chirurgisches Konsil und dann notfallmäßige Operation im Sinne einer Laparoskopie als erstes, würde ich alle sinnvoll halten. Ja. Zweiter Fall. Okay. Patient 71 Jahre alt mit Vorhofflimmern, hat plötzlich auftretende diffuse abdominelle Schmerzen, eher periumbilikal und dann diffus, vor einer Stunde ungefähr, kommt in der Notfallaufnahme, ja, ich hatte so starke Schmerzen und die sind jetzt fast weg, die Schmerzen. Was wollen Sie bei dem machen? Da ist er 70 Jahre alt und der ist jetzt, der hat einen weichen Bauch, also hat er kein akutes Abdomen, hat einen weichen Bauch, hat er vor einer Stunde starke periumbilikale diffuse Schmerzen, unspezifisch, wie ein Messerstech, war richtig stark und jetzt kommt, du gehst da hin und versuchst dir den, hat er keine Beschwerden, machst so eine Laborkontrolle, keine Auffälligkeiten. Was wollen wir jetzt halt machen? Schicken wir ihn nach Hause oder was? Wir haben der A-Laborchemische Kontrolle bei vielen Auffälligkeiten, schicken wir den nach Hause und dann ambulante Kontrolle, Ultraschall und dann gegebenenfalls stationäre Aufnahme zur Überwachung, Abdomen-CT zum Ausschluss einer Mesenterial, Chemie, explorative Laparoskopie oder Angiografie. عم بوصل على الخاص هلا كم إجابة الإجابة رقم 4 بتوصل هلا من بعض الزملاء هي الإجابة المتوقعة هلا الزميل كمان بعت الإجابة رقم 3 يعني الإجابات عم تتراوح بين 3 و 4 حاليا من الزملاء اللي شاركونا لهلا بالتصويت على الخاص Also, das ist der Knackpunkt bei dem, also es ist ein älterer Patient, der hat einen Vorhofflimmern, man darf ja nicht vergessen, und diese Geschichte, das halt mit den akuten Schmerzen und dann hinterher freien Intervall, das ist für mich so ein Zeichen, sind mesenterial ist Chemie. Und bevor ich den laparoskopiere, ich habe es ja nicht, der Patient hat kein akutes Abdomen aktuell. Das heißt, ich werde den halt nicht operieren, sondern werde ich ein Abdomen-CT mit Kontrastmittel machen, um zu sehen, wie die Gefäßlage ist. Erstmal, wenn ihr eine Embolie hat oder dann Thrombose hat, dann versuche ich dann angiografisch das halt dann das Problem zu lösen und dann hinterher zu laparoskopieren. Wenn der Patient aber andersrum kommt mit dem akuten Abdomen, dann werde ich dann, okay, wenn er akutes Abdomen hat und so fort und so weiter, werde ich ein Abdomen-CT trotzdem machen, aber dann halt vorher laparoskopieren oder laparatomieren und dann, weil dann kommt er halt mit Darmischemie. Aber wenn er kein akutes Abdomen hat, in dem Fall werde ich tatsächlich ein akutes Abdomen-CT machen und dann hinterher eventuell Angiografie, wenn mal was zu retten ist. Und wenn nicht, dann werde ich dann halt dann aufnehmen und dann beobachten und dann im Verlauf wahrscheinlich das laparoskopieren. Noch ein dritter Fall. Samer, ist viel Halle Bade, ممكن ننتقل عليها. Samer, auf zwei, ist
يمكن سامر هلا بي عم يحاول بالمفرقة. يمكن So ein dritter Fall, das ist wirklich tatsächlich, es ist mir letzte Woche passiert, dieser Fall, und schon interessant und etwas, ich war schon selber nicht entschlossen. Patientin, die war 26 Jahre alt, kommt mit akuten Beschwerden in Richtung Unterbauch. Die hat auch, ich habe sie klinisch untersucht, die hat eine Abwehrspannung in Richtung Unterbauch. Die ist nicht dick, die ist auch dünn, die Frau gewesen. Und die hat auch eine erhöhte Entzündungswerte, in dem Sinne Leukozytose und CRP. Und wir haben sie halt geschallt. Das war die erste Reaktion, okay, das könnte auch eine akute Cholecystitis sein oder Cholecystolithiasis. Ich habe sie auch sehr persönlich geschallt. Die hat keine akute Cholecystitis gehabt. Ich habe es auch nichts im Bauch, also nichts Auffälliges gesehen im gesamten Bauch, muss ich ehrlicherweise sagen, ultraschallmäßig. Und die hat auch keine akute Cholecystitis, die hat auch keine Cholecystolithiasis. Also die hat nicht mal einen Gallenkolik in dem Sinne. Wir haben auch Röntgenaufnahme gemacht, um auszuschließen, dass sie eine freie Luft hat. Und jetzt haben wir es gesagt, okay, die hat Abwehrspannung und die hat, was mache ich jetzt denn bei ihr erstmal? Wir haben nichts im Bauch gesehen, klinisch klar, 26 Jahre alt, die schafft das, die ist fast, ja, außer die sich Schmerzen und die lokale Resistenz quasi im rechten Unterbauch hat sie nicht. Und dann weiß ich nicht, da habe ich gesagt, was machen wir jetzt mit ihr? Soll man sie operieren? Soll man dann vorher noch ein CT, MRT, explorative Laparoskopie, Gastroskopien wir die und die kam am Wochenende. Also das ist am Wochenende immer schwierig, eine Gastroskopie zu kriegen oder Breischlupf zu machen. Was machen wir jetzt mit ihr? هلا بس حكيم البول اشتغل هلا مرة تانية شكرا لسامر أنقذ موقف بلان سي فهلا ممكن الزملاء إنه يشاركوا بأرقام الاختيارات الرقم واحد نعمل أبدومين كمبيوتر توموغرافي مع كونتراست ميتل جيش تفون اوس يعني ايش yeah. تستاكن دار فرس انفر شيرورج يا كلا ابدومين ام ار تي اما جاستروسكوبي اما متكلم فاست اما لاباروسكوبي اون برايشلوك كمان مشاركه فعاله هلا من الزملاء هالمره الكفه ترجح الى الرقم واحد بنسبه تقريبا 60% الكفه الثانيه او الكفه للرقم 4 20% من بعض الأصوات راح 2 و3 العالم عم تصور راح استنى كمان شوي صغيرة بعدين حط النتائج إذا حدا عنده صوت بده يقدمه Wir können auch diskutieren drüber. Also wenn einer mal was sagen will, ist gerne. Also wir können auch diskutieren drüber, weil ich der Fall für mich der Fall war auch echt schwierig. Also ich bin mal Ich würde dir dann am Ende auch erzählen, wie wir es gemacht haben, aber wir können auch gerne darüber diskutieren. Gerne. Also jetzt hast du die Frage beantwortet. Also wir machen Abdomen MRP aus dem Grund, weil die 26 Jahre alt ist, wegen Bestrahlung. Also es ist halt bei uns, gucken wir ganz, ganz konzentriert dahin, wie alt ist der Patient ist. Jüngere Leute versuchen wir immer wieder mal drauf zu verzichten, dass sie quasi kein CT bekommen. Und das ist halt der Grund. Aber per se Abdomen-CT ist auch, auch machbar, aber halt wegen Bestrahlung haben wir jetzt vor Abdomen-MRT gekriegt. Das ist natürlich an der Uni kriegt man auch notfallmäßig ein MRT. Das ist was auch von gut ist, muss man ehrlicherweise sagen. Ich habe auch nochmal überlegt, ob ich die gleich explorativ laparoskopiere, aber durch den Ultraschall und so fort und so weiter haben wir nichts gesehen, war ich ein bisschen zurückhaltend. Weiß ich nicht, dass da richtig ist. Haben wir MRT gemacht? Kannst du nochmal drauf drücken noch? Ich habe die CT-Bilder nochmal. Ja, und das ist die CT-Bilder, die wir gesehen haben. Die MRT-Bilder, die wir gemacht haben. Also das ganz Schwarze ist die Gallenblase. Und darunter ist doch dieser Befund hier, was wir gerade, also das ist hier, das ist der Befund. Also das ist nicht der Magen, nicht das Duodenum. Also der Magen ist rechts oben, ist der Magen. Also das ist die Bauchdecke darunter. Und das ist nicht, also es ist die Gallenblase und darunter ist es dieser Befund hier, dieser Venenkugel hier. Und ich
wusste nicht, was es das sein könnte, muss ich ehrlicherweise sagen. Und dann kamen die Radiologen und haben die gesagt, das ist ein Duodenal-Divertikel, was eventuell perforiert sein könnte, obwohl die Patientin keine freie Luft hat, die Patientin. Okay, und dann, das war für mich so eine Überraschung-Diagnose. Aber das lohnt sich, meiner Meinung nach, auch eine Bildgebung vorher zu machen. Und dann kommt die nächste Frage. Oh, ja, was ist denn, jetzt habe ich die Diagnose gesagt und was machen wir jetzt bei der Patienten? Sollen wir die, wir haben die stationäre Aufnahme. Die zweite Anfrage habe ich gerade aktiviert. Genau. Ja. Ja, die stationäre Aufnahme, also alles, was das nicht dazu passt, was sollt ihr es halt machen? Also alles sind richtig, bis auf eine quasi. Yusuf, Hören Sie mich alle, oder? Tfadal, erja so. Ja, also ich habe es gesagt, sind alle Optionen richtig, bis auf eine, die meiner Meinung nach nicht notwendig ist. Also es kann, man kann alles machen natürlich. Ne? Also es ist eine, die nicht dazu passend, ja. كويس معناته اغلب تصويتات او يعني النسبه الاكبر بصراحه راحت للجواب الثالث اللي هو بقايشلوك بنسبه 54% من المشاركين من التصويت نعرض النتائج على الزملاء بس richtig so تفضل ich meine das gehört halt nicht dazu das ist der Divertikel meistens hat auch einen kleinen Hals auch sogar selbst ihr hatte keine also wir haben fast die Diagnose da für uns ist halt wir werden die Patienten aufnehmen. Wir haben die Bildgebung gemacht. Wir haben keine freie Luft. Die hat auch eine leichte, die hatte Abwehrspannung im rechten Unterbauch, klar. Wir haben die über 48 Stunden beobachtet. Wir haben sie behandelt, genauso wie die gedeckt profilierte Sigma-Divertikulitis. Wenn dadurch nicht besser wird, dann wird man halt die laparoskopieren. Das heißt, wir nehmen sie halt auf, wir geben die Antibiotika, wir lassen die erstmal nüchtern. Wir machen Gastroskopie. Warum machen wir Gastroskopie? Weil erstmal A, wir wollen dann auch die Diagnose sichern. Dann ist es halt so. Und dann, was das Ischoreich hier, das, was wir in diesem Kugel mal sehen, das sind Speisereste. Und die kann man auch durch die Gastroskopie rausmachen, damit ich, wenn ich die operiere oder falls ich sie operiere und den Divertikel abtrage, da habe ich keine Speisereste da drin. Also von Gastroskopie habe ich zwei Vorteile. Erstmal sichere ich die Diagnose und zu zweit die Speisereste kann ich die rausmachen. Das heißt, der Divertikel bleibt halt leer und dann kann ich problemlos eigentlich quasi abtragen. Breischluck wird man hier nicht mehr zu viel bringen. Die Sensitivität ist sehr niedrig. Und da habe ich ja keinen Vorteil. Die Diagnose kann ich ja durch die Gastroskopie sichern und habe ich dann eigentlich fast durch die NMRT gesichert. Deswegen brauche ich ja nicht. Und wenn ich die Patienten operiere, dann ist das Mittel der Fall immer Laparoskopie. Junge Patienten nicht voroperiert, immer Laparoskopie und gucken mal, ob wir den Divertikel darstellen und dann abtragen können. Indikation zur operativen Versorgung beim Versagen der konservativen Therapie. Klar, meiner Meinung nach, weil die Patientin hatte nur lokale Abwehrspannung, hatte keine generalisierte Abwehrspannung und die Patientin hat keine freie Luft. Also das ist nicht und kein Abszess, also keine freie Flüssigkeit auch im Bauch. In dem Sinne, man hat auch eine Chance verdient, haben wir die über zwei Tage, muss ich ehrlicherweise sagen, beobachtet und behandelt, konservativ, durch Antibiotika hat nicht so viel gebracht. Die Abwehrspannung waren immer da, die Entzündungswerte waren nicht rückläufig. Und in dem Zusammenhang haben wir das gesagt, okay, dann haben wir die Gastroskopie, die Speiseröste rausgemacht und dann quasi laparoskopiert und den Divertikel quasi abgetragen. Und somit ist auch eigentlich gut behandelt, muss man ehrlicherweise sagen. Ja, das war ein interessanter Fall, den ich quasi vor einer Woche ungefähr mal gesehen und behandelt habe. Und momentan sind wir immer noch bei der Behandlung. Aber bis jetzt sieht eigentlich ganz gut aus. Ja, ich hoffe, dass das der Fall auch so interessant ist. Also die wichtige Frage war, können wir eine Gastroskopie zuerst machen oder hätte man nicht als erstes Gastroskopie machen sollen?
Ja, aber wir haben, wir wussten nicht, also warum soll er, also ja klar, kann man machen, vorher Gastroskopie, aber ja, wir wussten nicht, dass, was es das sein kann, ne? Das ist halt das, das Problem, also so ein lokaler, also die hat keine epigastrische Probleme, die Frau gehabt, also man kann nicht alles Gastritis sein, die hat keine freie Luft, weil wir haben die Röntgenaufnahme gemacht. Als erstes Gastroskopie, man darf auch nicht vergessen, Gastroskopie ist eine Intervention. Also wenn man dann vorher eine Bildgebung hat, wo wir eine Verdachtdiagnose haben als Gewirtikel, dann ist es halt natürlich gerechtfertigt, danach hinterher Gastroskopie zu machen. Aber gleich Gastroskopie, man kann es auch machen. Also man kann es auch machen, aber mir ist lieber eigentlich vorher, dass ich weiß, was ich von der... Ich hatte keine Differentialdiagnose, ich wusste nicht, was ist das. Deswegen werde ich vorher Bildgebung machen. Und dann andere Frage von einem Kollege, der in einem Fachkrankenhaus für Orthopädie arbeitet. Der fragt, wenn er ein akutes Abdomen bekommt, einen Patienten mit akutem Abdomen, der hat da keine Möglichkeit, ihn zu operieren. Sollte er erstmal die Diagnostik bei ihm machen, Labor, Röntgen, CT, Ultraschall und dann verlegen, wenn ein Befund da rausgestellt werden könnte oder erst... oder also zuerst gleich verlegen, also nicht Zeit verlieren. Ja, das ist halt, wenn es ein richtig bretthartes Abdomen ist, dann würde ich gleich, also richtig ein akutes Abdomen ist, würde ich ihn gleich eigentlich verlegen, wenn man dann nicht die Möglichkeit hat, weil jede Verzögerung könnte auch nochmal zur Verschlechterung des Patienten eigentlich führen, ja. Also wenn er ein akutes Abdomen hat, in dem Sinne mit bretthartes Abdomen, Abwehrspannung, werde ich ihn gleich verlegen. Ja, und das war also mehrere Fragen. Wenn man nicht sicher ist, genau. Würde ich dann vorher dann Abdomen-CT machen, ja. Der Diagnostik. Ein paar Fragen über die MRT-Verfügbarkeit, also ob das überall so verfügbar ist, schnell verfügbar. Nee, glaube ich nicht. Wie gesagt, also das ist, deswegen habe ich ja gesagt, also ich würde nur mit dieser Frage sagen, wenn man die Möglichkeit bei jüngeren Patienten im MRT-Abdomen zu machen, dann machen sie das. Das ist eigentlich eine gute Sache und das haben wir keine Bestrahlung. Aber wenn man die nicht hat und man keine Diagnose hat und den braucht CT, dann ist es auch gerechtfertigt, dass man CT zu machen. Das ist auch nicht so schlimm. Ich wollte nur das so ein alles Licht hinweisen. Das ist so, dass man, wenn man ein MRT hat, dann man sollte es ja auch machen, wenn das geht. Aber soweit ich weiß, in den anderen Krankenhäusern ist es halt nicht immer verfügbar. Und in dem Zusammenhang ist es okay, wenn man dann Abdomen-CT macht. Ich glaube, das war's für heute. Okay, vielen Dank. Gibt es noch Fragen? Shukran kathir, awal shi, abel man nintaqal al as'ile. إذا في حدا لسه عنده أسئلة شكرا كثير على المحاضرة ممتعة وشيقة جدا ومعلومات حلوة كثير ويعني شكرا للصور الأخيرة يلي بتذكرنا بسوريا اللي هي سبب اجتماعنا اليوم يعني إن شاء الله الاجتماع يكون بالشام يعني إن شاء الله فشكرا كثير للمحاضرة وقبل ما الزملاء إذا حدا بده يطرح أسئلة بالكتابة أو في ميزة هون إنه برفع اليد يعني ممكن واحد يشارك بفيديو أو صوت